My pain is constant and sharp, and I do not hope for a better world for anyone. Let's go. Irwin Rein, Kerlis Whisper gegen The Perfect Girl. Was für ein Welthit, Alter. Ah, ist das von, ist das aus Stranger Things? Nö. Viertelfinale. Weiter geht's mit Everybody Wants to Rule the World gegen Kerlis Whisper. Holy damn. Wir starten rein ins Voting. Let's go. GG's. Everybody Wants to Rule the World. Gewinnt das Ding. Schade, Elige Gerl. Voting Rein da. GG's. Das ist eindeutig. Viertelfinale. Nächstes Voting geht direkt los. Rein da. GG's. Halbfinale. Alle guten Dinge sind drei. Jetzt wird's aber wild. Three Stripes gegen Kerlis Whisper. Holy shit. Yours loves. Start voting, Freunde. Rein da. Ja, das war ein ganz klares Voting. Können wir schon mal vorziehen. Viertelfinale. Oh, zweites Quarter Final. Runaway Train gegen Kerlis Whisper. Wir starten rein. Verdient, Bro. Verdient. Super Track. Halbfinale. Wir haben das erste Semifinal. Try gegen Kerlis Whisper. Ich krieg gar nicht zustände. Holy shit. Let's go. Voting läuft. Gigi's. Oh, oh, call an Ambulance. Call an Ambulance. But not for me. Wir kommen ins nächste Chronicle. Sunroof gegen Kerlis Whisper, Freunde. Let's go. So ein cooles Lied. Wir gehen rein ins Voting. Let's go, Freunde. Rein da. Viertelfinale. Wir gehen rein. Whistle gegen Kerlis Whisper. Die Voting läuft ab jetzt, Digga. Unentschieden. Ja, nochmal rein, Leute. 6 zu 6 geht nicht. Nochmal, Leute. Nochmal. 6 gegen 6 geht nicht. Halbfinale. Können wir entscheiden? Halbfinale. Züh. Finale. So, Freunde. Damit haben wir den heutigen Gewinner für die Song-Kompe. Gerne in die Playlist packen. Da, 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 da. Das ist der Motherfuckin' Dego Double G.